Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und welcome zur wieder alljährlichen Schweizer Woche, die diesmal wirklich unter dem Stern Grillitarier steht, weil jedes Rezept, das wir hier zusammen machen, kommt vom Grill. Und beim ersten Rezept schießen wir wieder mal völlig übers Ziel über. Es gibt nämlich eine Älplermagronen Bacon Bomb. Und wie man die macht, das zeige ich euch jetzt. Als Erstes brauchen wir eine Hackfleischmasse. Und für das habe ich hier Hackfleischzweck gemacht. Da kommen zwei Eier drin. Dann kommen Zwiebeln und Knoblauch rein. Paniermehl und eine Fleischgewürzmischung und ein bisschen getrockneten Schnittlauch. Und jetzt wird es zu einem Fleischteig vermanscht. Jetzt habe ich hier so ein Bacon-Netz vorbereitet. Ist es nicht ein Traum? Oh my G, ich möchte gerne eine Gesichtsmaske. Gut, also, jetzt kommt der Hackfleischsteak hier drauf. Und ich bin noch nicht ganz sicher, wie ich das genau mache. Ich habe jetzt hier so ein viereckiges Fleischdings gemacht und jetzt kommt really good Älplermagronen drin. Das Rezept findet ihr bei mir auf der Webseite. Und es ist fantastico. Bitte funktioniert. Bitte funktioniert. Bitte funktioniert. Sieht gar nicht so scheiße aus. Die Enden zukleben. Hey, sorry. Da habe ich ein bisschen viel Speck. Jetzt tue ich das einpäckerle. Und jetzt kommt das Baby bei 200 Grad etwa 1 Stunde auf den Grill. Und dann geht es weiter. Ein Stündchen ist durch und jetzt tun wir ein Päckchen aufschneiden und schauen, was so abgeht. OMG. Oh mein Gott! Wie hure geil ist denn das? Sieht das nicht geil aus? Und jetzt für den richtigen Glanz haben wir hier Sonnencreme namens Barbecue Sauce. Und jetzt wird der eingestrichen. Sobald die Sauce vermassiert ist, tun wir den Grill nochmal zu und geben wirklich noch einmal 200 Grad gut sein. Und dann, nach 20 Minuten sollte die Sache im Fall einfach der Wahnsinn sein. Der Wahnsinn! Der Moment ist da. Es ist geboren. Ich kann gar nichts mehr sagen. Und jetzt wird das Kind angeschnitten. Oh mein Gott. So geil, wirklich. Ich probiere jetzt hier ein Stückchen. Der Saft vom Speck ist so geil ins Hackfleisch rein. Und dann einfach noch Teigwaren. Mit dem wirst du der Schweizer Griller Nummer 1. Sorry. Älplermagronen, Bacon Bomb, Daumen nach oben. Und wenn euch das gefallen hat, bitte auch Daumen nach oben! Und viel Spaß beim nächsten Video. Das kommt garantiert. Tschüss zusammen!